Es gibt keine schicksalshafte Konfrontation oder Opposition zwischen dem Orient und dem Okzident. Wir wollten heute auch noch einmal ganz klar festhalten, dass die Werte der Demokratie absolut universelle Geltung haben und dass diese Werte sowohl für die arabischen Völker gelten, als auch für die europäischen Völker, die Völker Afrikas wie auch die Völker des Okzidents. Das ist nämlich ein Recht, um das es sich handelt. Außerdem wollten wir noch einmal bekräftigen, dass mit der Intervention an der Elfenbeinküste und der in Libyen wir nun ganz klar auch beabsichtigten, eine neue Politik unter der Ägide der Vereinten Nationen umzusetzen, die letztendlich die militärische Schlagkraft in den Dienst des Schutzes bedrohter Zivilbevölkerungen stellt, die unter der Drohung leben, von ihren eigenen Führern massakriert zu werden. Es hat Tausende, Zehntausende von Menschenleben gegeben, die geschont wurden in Libyen dank der militärischen Intervention. Und schließlich sagen ja alle europäischen Länder, die heute hier vertreten sind, dass das Mittelmeer ein Grenzraum für Europa ist und dass es daher die Pflicht Europas war, sich hier selbst auch um die Ausgewogenheit, das Gleichgewicht und den Frieden zu kümmern in den unmittelbaren Grenzregionen. Und das ist ein großer Fortschritt im Vergleich zu dem, was vor einigen Jahren im ehemaligen Jugoslawien noch passierte. Die Entscheidungen nun im Einzelnen, die getroffen wurden heute, sie betreffen zuerst einmal die einstimmige Freigabe der eingefrorenen libyschen Guthaben. Dieses Geld, das von Gaddafi und den Seinen hinterzogen wurde, muss nun den Libyern wieder zur Verfügung gestellt werden. Deshalb haben wir beschlossen, diese Guthaben, die gestern noch eingefroren waren, jetzt für die Entwicklung Libyens zur Verfügung zu stellen. Darüber hinaus haben wir gemeinsam beschlossen, dass die UNO ihre Luftschläge so lange fortsetzen wird, wie Gaddafi und seine Streitkräfte weiterhin eine Bedrohung für Libyen darstellen. Alle Teilnehmer der heutigen Unterstützungskonferenz haben nun den Übergangsrat auch aufgefordert, einen Prozess der Wiederversöhnung und der Vergebung einzuleiten, damit die Irrtümer, die in anderen Ländern in der Vergangenheit begangen wurden, jetzt als Lektion dienen für die Zukunft Libyens. Nichts kann wirklich gut laufen ohne die Wiederversöhnung und die Vergebung. Alle Teilnehmer dieser Konferenz haben dann auch die Ausweitung der Zuständigkeiten des Übergangsrats gefordert und wir haben uns alle nun verpflichtet, so schnell wie möglich neue Botschaften in Tripolis zu eröffnen. Und letztendlich haben wir auch gemeinsam beschlossen, die Kontaktgruppe umzubenennen in die Gruppe der Freunde Libyens. Schließlich möchte ich ganz persönlich noch hinzufügen, wie wichtig und wertvoll es für David Cameron und für mich auch war, dass vom ersten Tag der militärischen Intervention in Libyen an es unter den Ländern der Koalition auch 3 arabische Länder gegeben hat, die damals den Mut hatten, ihre Verantwortung auch wahrzunehmen, nämlich Katar, die Vereinigten Arabischen Emirate und Jordanien. Wir dürfen auf gar keinen Fall die wichtige Rolle vergessen, die die Amerikaner als Teil der NATO-Mission gespielt haben, zum Schutze der Bevölkerung gegen Gaddafis mörderische Anschläge. Aber letztendlich hat das libysche Volk Libyen befreit. Und der Kampf ist noch lange nicht zu Ende. Wir haben deshalb heute 3 wichtige Selbstverpflichtungen allesamt unterschrieben. Erstens wird die NATO mit ihren Verbündeten sämtliche Militäroperationen weiterhin fortsetzen, um die UNO-Resolutionen 1970 und 1973 auch tatsächlich umzusetzen, solange das nötig ist, um die Zivilbevölkerung zu schützen. Zweitens haben sich die Nationen hier heute verpflichtet,
internationales Gesetz, Gerechtigkeit und auch Zurechenbarkeit zu gewährleisten. Es sind unaussprechliche Verbrechen geschehen. Menschen sind verbrannt worden bei lebendigem Leibe, sie wurden gefoltert und wir müssen ganz klar feststellen, diese Straftaten müssen nun erforscht werden und die Täter müssen der Verantwortung der gerechten Strafe zugeführt werden. Das ist die Aufgabe des Nationalen Übergangsrats und die Welt wird dabei helfen. Großbritannien wird den Nationalen Übergangsrat dabei unterstützen. Außerdem hat der Übergangsrat ganz klar als Ziel festgesagt, wir wollen alle eine demokratische Gesellschaft, die alle einschließt. Viele haben ja vorher gewarnt, und das hat auch Gaddafi getan, dass man dem libyschen Volke nicht trauen könnte in Freiheit. Dass ohne Gaddafi es hier ein Chaos gäbe und dass dieses Chaos ausbrechen würde, sobald das Regime stürzt. Was wir nun aber sehen, dass trotz der Jahre der Unterdrückung und des Traumas der letzten Wochen und Monate, was etwas ganz besonders beeindruckend ist. Es liegt noch viel Arbeit vor uns, aber das libysche Volk hat uns seinen Mut, seinen Geist und seine Widerstandskraft gezeigt. Die Menschen kommen zusammen, sie kämpfen nun gegen die Wasserknappheit, die Krankenhäuser werden wieder eröffnet und der Nationale Übergangsrat hat ganz klar festgestellt, dass er keine Unordnung, kein Chaos zulässt. Das hat Herr Jalil heute auch noch gesagt und das sind die Botschaften, die von unserem Treffen heute hier ausgehen. Mehr als 60 Nationen haben sich verpflichtet, hier den NTC, also den Nationalen Übergangsrat, zu unterstützen. Wir werden als Briten unseren Beitrag dazu leisten und natürlich auch die Vermögensgegenstände wieder freigeben. Wir beginnen da mit der Freigabe von 1 Milliarde britischer Pfund in Dinar. Wir werden weiterhin helfen, Wasser und Medikamente nach Libyen zu verbringen. Das sind alles Verpflichtungen, die sind richtig, denn wir können es uns nicht leisten, dass dieser Staat scheitert, direkt an den Grenzen Europas. Und es ist auch richtig, weil wir alle verlieren würden, wenn der arabische Frühling jetzt in einen zynischen Winter umkippen würde. Das libysche Volk verdient unsere Unterstützung. Für das libysche Volk kommt es jetzt darauf an, dass wir unsere Verpflichtungen auch respektieren und einhalten, dass wir Stabilität und Frieden in Libyen durchsetzen, dass wir tolerant sind und vergeben können und dass wir letztendlich auch die Rechtsstaatlichkeit einführen. Letztendlich verpflichtet der Islam auch zur Wiederversöhnung und zur Vergebung und wir müssen vor allen Dingen das Recht durchsetzen. Ich möchte der internationalen Völkergemeinschaft danken für alles, was sie für uns getan hat. Ich weiß, dass das sehr wichtig ist und das Treffen all dieser Länder heute, des Ostens und des Westens, ist sehr wichtig, weil sie uns helfen, Frieden, Stabilität und Gerechtigkeit in unserem Land durchzusetzen. Das ist für uns sehr wichtig. Libyen ist Teil der internationalen Völkergemeinschaft und wir wollen Frieden, Stabilität und Gerechtigkeit